Hallo, ich bin Janice von Rhythm One und ich freue mich, dass ihr wieder mit dabei seid. Heute habe ich ein ganz besonderes Stück für euch, denn schließlich ist heute Weltkindertag. Das Stück, das ich euch mitgebracht habe, heißt Ich bin ich und stammt von Richard Filz und mir. Dabei handelt es sich um einen Body-Hit, das heißt, dass Sprechen und Body-Percussion miteinander verbunden werden und dass das Stück zur Musik gespielt wird. Unser Stück besteht aus einem Refrain, zwei Strophen und einem Zwischenspiel. Ich möchte gemeinsam mit euch diese drei Formenteile nun erarbeiten und dann werden wir das Ganze zur Musik spielen. Seid ihr bereit? Dann lasst uns loslegen. Wir starten mit dem Refrain. Bitte sprecht mit mir. Ich bin ich. Warten. Ich bin ich. Warten. Ich bin ich. Warten. Ich bin ich. Warten. Ich bin ich. Ich bin ich. Etwas langsamer Achtung. Ich bin ich. Bum, bum, klepp. Ich bin ich. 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 Fantastisch! Das war schon unser Refrain. Das heißt, wir können gleich weitermachen mit unseren beiden Strophen. Strophe Nummer eins geht so. Ich bin groß. Ich bin stark. Ich bin froh. Hier klatschen wir über dem Kopf. Ich bin stark. Ganz klar. Das ist das Patschen auf den Oberarmen. Ich bin froh. Reimt sich auf Po. Deshalb patschen wir auf unseren Popo. Und ich bin so. Das ist unser Oberschenkelpatscher. Mit euch gemeinsam. Eins, zwei, los geht's. Ich bin groß. Ich bin stark. Ich bin froh. Ich bin so. Noch ein letztes Mal. Ich bin groß. Ich bin stark. Ich bin froh. Ich bin so. Fantastisch! Wir machen gleich weiter mit der zweiten Strophe. Und die geht so. Ich bin schlau. Ich bin cool. Ich bin froh. Ich bin so. Ich bin schlau. Das ist unser Patschen auf das Köpfchen. Ich bin cool. Abgesehen von der coolen Geste. Spielen wir hier auf unserem Brustkorb. Ich bin froh. Kennt ihr schon. Das ist unser Popopatscher. Und ich bin so. Bleibt das Patschen auf den Oberschenkeln. Gemeinsam mit euch die zweite Strophe. Eins, zwei, los geht's. Ich bin schlau. Ich bin cool. Ich bin froh. Ich bin so. Noch einmal. Ich bin schlau. Ich bin cool. Ich bin froh. Ich bin so. Fantastisch! Da nachher im Lied die erste und die zweite Strophe gleich hintereinander gespielt werden, spielen wir jetzt auch einmal die erste und die zweite Strophe hintereinander. Seid ihr bereit? Lasst uns loslegen. Eins, zwei, los geht's. Ich bin groß. Ich bin stark. Ich bin froh. Ich bin so. Ich bin schlau. Ich bin cool. Ich bin froh. Ich bin so. Fantastisch! Jetzt fehlt nur noch unser Zwischenspiel. Wir starten mit dem Jump Slide. Jump Slide ist Englisch. Jump heißt Springen. Und Slide heißt Schleifen. Wir machen zunächst einen kleinen Sprung nach vorne in die sogenannte V-Position. Anschließend springen wir zurück in die Ausgangsposition. Dabei bleiben aber die Füße am Boden. Wenn man genau hinhört, dann hört man ein leises Schleifen. Probiert es ruhig mal aus. Los geht's! Manchmal quietschen die Schuhe. Das ist nicht schlimm. Fantastisch! Wir nehmen nun das Klatschen hinzu. Achtung! Los geht's! Jump Slide! Clap Clap Clap! Jump Slide! Clap Clap Clap! Jump Slide! La Ola! Achtung! Ooooooooh! Immer wenn ich sage La Ola, dann machen wir eine kleine Welle von unten nach oben. Ooooooooh! Fantastisch! Wir fügen nun alles zusammen. Das heißt, wir sprechen dreimal Jump Slide. Und dann kommt unsere kleine La Ola Welle. Bereit? Dann starten wir. Eins, zwei, los geht's! Jump Slide! Clap Clap Clap! Jump Slide! Clap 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 Clap! Clap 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 Wir haben uns die drei Formteile erarbeitet. Wir hatten den Refrain mit Ich bin ich, dann die beiden Strophen und nun unser Zwischenspiel. Und jetzt fügen wir alles zusammen und spielen das Ganze zur Musik. Ich wünsche uns viel Spaß. DJ, bitte! Ich bin ich. Ich bin ich. Ich bin ich. Ich bin ich. Ich bin groß. Ich bin stark. Ich bin froh. Ich bin so. Ich bin schlau. Ich bin cool. Ich bin froh. Ich bin so. Und am Slide. Na, Ola? O... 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 ... Ich bin ich. Ich bin ich. Ich bin ich Ich bin ich Ich bin groß Ich bin stark Ich bin froh Ich bin so Ich bin schlau Ich bin cool Ich bin froh Ich bin so Jump tight Ja, Ola O Achtung O Ich bin ich Ich bin ich Ich bin ich Ich bin ich Yeah Fantastisch Das war unser Body-Hit Ich bin ich Ich wünsche euch heute einen ganz besonderen Tag und würde mich freuen, wenn ihr beim nächsten Mal wieder mit dabei seid. Bis dahin, bleibt rhythmisch interessiert, eure Janis. Bis dahin, bleibt rhythmisch interessiert, eure Jungs. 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 Bis dahin, bleibt rhythmisch interessiert, eure Jungs.